France Bleu Elsass. Ihr singen, ihr organisieren Weihnachtsmarkt, ihr organisieren Konzert. Kommen und sagen uns zu France Bleu Elsass im ganzen Rheintal mit ihrem Sender auf Elsassisch. Zum Beispiel, da wird auch gesungen in Arerche. Für davon zu reden sind wir mit dem Thibaut Friedrich. Bonjour Thibaut. Bonjour. Thibaut, ihr seid vom Gesangverein Vokain, gell? Ja. Also, wir sind 47 Sänger und 7 gute Musikanten. Gute Musikanten? Ja. Schlechte Brüche wir kennen, gell? Nein, schlechte Brüche wir Nur gute. Und da werden Weihnachtskonzerte gehen. Ein paar Datum sind schon voll sogar, gell? Ja, Freitag, Samstag und Sonntag. Dann haben wir Datum mehr gemacht, am Samstag um 2 mit uns. Und da gibt es noch Plätze? Ja, es gibt noch 30 Plätze. Ah, oder? Da muss man sich reihen. Wie man die Plätze bekommen kann und was noch ein bisschen singen oder spielen waren, das werden wir uns auch sagen in ein paar Minuten. Es ist in Arerche, wie gesagt, am 7., 8. und 9. Dezember. Am 2. Mai ist das am Sonntag auch. Ja, am Sonntag. Also nicht am Montag, also am Sonntag geht. Das ist im Arerche, wie genau spielen wir das? Also in der Chapelle von der Ancienne Abbaye. Also in der Abbaye, in der Kabal. Ja. Und da werden wir uns ein bisschen alles vorstellen von Vokain und ein bisschen von euch auch reden auf France Bleu Elsass. .fr, der Thibaut Friedrich ist unser Gast. C'est des Schmied und River, noch ein Bernard Lavillier. France Bleu Elsass. Melodie, Tempo, Harmonie, es passt gerade gut. Ein gutes Rezept. Wenn ihr ein Rezept finden wollt, gute Rezepte, dann alle wieder auf francebleuelsass.fr. Gute Sorgen für die Weihnachtszeit, über die schöne Familie da. Das alles normal zu hören auf francebleuelsass.fr. Und jede Zeit. Und noch erstellen natürlich ihre Rezepte mit dem Pierre am 0388 25 12 12. Ses doigts longs et rapides couraient sur sa guitare. Ses riffs comme des fluides transperçaient le brouillard. Puis la lumière dorée du soleil de Négri planait sur la fumée en petites notes agiles. Ses textes étaient précis et bourrés d'humour noir. C'était donc mon ami depuis ce fameux soir. J'étais noir moi aussi, mais pour d'autres raisons. J'avais passé 10 ans à dormir en prison. C'était une drôle d'affaire pleine de coups d'escopette, de transporteurs de fonds et puis de grosses galettes.
Melodie Tempo Harmonie Bernard Lavillier und Jimmy Cliff auf France Bleu Elsass.fr 10 bis 10. Merci mit dem Thibaut Friedrich, am Ritter vom Gesangverein Vokain. Sie kennen ein paar Weihnachtskonzerte in Arierche und dem Wochenende ist schon viel komplett. Sie haben sogar Datum mehr. Und als wir ein bisschen mehr erfahren darüber, Thibaut, vor uns noch von den Weihnachtskonzerten reden, wollte man schon ein bisschen wissen, wie ihr dazu gekommen sind bei Vokain. Ja, ich bin gekommen mit dem Guillaume Böller, wie unser Direktor und Chef d'Orchester ist. Wir haben uns kannt seit der Kleinen. Und noch, wenn ich das gegründet hat, die Choral Vokain, bin ich gleich dazu gekommen. Und dann vorher schon in anderen Vereinen gesungen? Also? Ja, wir haben schon vorher in der Kirche manchmal gesungen und in anderen Vereinen haben wir schon gesungen und gespielt. In der Bootwand? Ja. Ah? Ja, ganz genau. Und dann habe ich gedacht, ich kann da mitmachen. Was bringt das, im Gesangverein zu sein? Ja, das macht Spaß, mit allen zu reden und mit allen zu singen. Und so Konzerte machen. Und, wenn man sieht, die Leute, wie alle zufrieden sind und uns zu hören. Und das macht einer zufrieden. Ich finde, mir macht Spaß. Und ihr seid schon ein paar in dem Gesangverein. Da sind auch Junge, ganz kleine dabei? Ja, sehr junge. Die jüngste ist 14 Jahre alt. Und noch es gibt ältere, 16 Jahre alt. So. Alle singen mit. Männer und Frauen suchen auch noch Lied mitsingen? Ja, wir nehmen noch Lied. Wir nehmen mehr Männer als Frauen. Wir haben schon ein paar Frauen. Aber muss man auch ein bisschen sagen, was sie kennen? Ja, wir sehen schon viel. An jedem Konzert freuen noch ein paar Lied. Und man muss nicht gut singen, aber man muss schon einmal singen wählen. Ja, man muss schon singen wählen. Es sind nicht nur Professionelle dabei. Nein, es gibt nicht nur Professionelle, aber bis jetzt haben wir viele Leute, die schon singen können. Und andere lernen es schnell und wir sehen bis jetzt auch noch kommen. Und wie treffen ihr euch? Wir treffen uns gerade neben der Zellefett von Arierche. Arierche, oh d'accord. Noi sind richtig, ich kenne ein Weihnachtskonzert in Arierche, aber ich bin von Arierche. Ja, wir kommen alle Arierche am Dienstag oben. Am Dienstag oben wird geprobt. Für die, die interessiert sind, werden ihr alles finden auf unserem Site internet francebleuelsass.fr. Wie gesagt, ein Weihnachtskonzert ist das erste Mal, wie ihr das macht, oder machen das jedes Jahr? Das ist jetzt unser 5. Konzert. Also das zweite Weihnachtskonzert in der Skapelle. Schon haben wir noch ein Sommerkonzert im Juin. Oder Zellefett von Arierche. Aber das werden wir auch nicht verhoppeln, wenn ihr das wieder machen. Das nächste Jahr, wie gesagt, ist ein Weihnachtskonzert am 7., 8. und 9. Dezember in der Kapelle von der Old Abtei von Arierche. Und da wird uns der Thibaut Friedrich ein bisschen mehr sagen in unserem nächsten Treffen mit unseren Kollegen von France 3 Alsace. Natürlich mit 9h50 le matin, der Hervé und ganz bunt. Wie wir treffen in 3 Minuten nach dem Gerard Baum. Das Elsass ist Bitscherland, Mosel, Bade und Württemberg. Das ist France Bleu Elsass. Wenn du mit Musik hören, wenn du gern Rhythmus hast, würde dir der Jazz nicht stören, wenn du Synkopa fast alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir. Selber nicht ahnen, was der Swing aus dir macht. Ich lich dich noch dran an, ich lich dich noch jetzt noch alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Los doch ihr alte Musik voll mit ihrer Jo, Marliererei. Was nutzt uns die Opera alle? Wir bleiben nur im Rhythmus frei. Das ist der Puls vom Leben, wo in dich schlagen tut. Das kannst du da erleben. Kurz dich denn nicht im Blut alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Der Takt wird immer schneller, oh jetzt geht's richtig los. Und die Musik, die wird heller, der Rhythmus ist grandios, alle hopp. Komm mit mir, komm mit mir, komm mit mir. Spielst nicht schon in den Brenner, so heiß wie in der Hell. Meinst nicht, das müsst verknellen, der Donner wird
allez, hop. Komm mit mir, komm Oli mit dem Gérard Baum auf francebleuelsass.fr. 4 Minuten vor der 10. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Jonathan Val qui est en studio. Bonjour Jonathan. Que de mourir avec, que de mourir non là. Alors je viens de comprendre en fait les couleurs de votre sapin. C'est le sapin alsacien en fait. Blanc et Exactement, rouge, c'est ça? schön rot und weiß, schöne Keule sind dran. Un beau sapin de Noël qui vous apporte aussi la bonne ambiance de Noël avec un concert peut-être, si vous avez envie de chanter, Hervé, Kennerhof Arerschegen à Ergersheim pour le concert avec Vokain, l'ensemble vocal. Und für der Funzerete sind wir mit dem Thibaut Friedrich. Thibaut, schon einmal, ich habe gehört, ihr habt so viel Erfolg, als es schon komplett ist. Ja, es ist einmal schon komplett am Freitag, am Samstag und am Sonntag. Dann haben wir Brüche angestanden, wir haben ein Datum mehr gemacht. Ah. Am 2 mittags am Sonntag. Und das ist viel Zeit noch? Das ist am 2. Am 2 mittags für Vokain, Ensemble Vocal. Du kennst ein Weihnachtskonzert. Wie viele Lieder werden nach den Spielen? Ja, wir haben ein paar Weihnachtslieder, die bekannt sind. Ein paar andere vom Film, Beispiel Maman, j'ai raté l'avion. Dann haben wir ein paar moderne Lieder vom Avicii, avec Wake Me Up. Dann haben wir ein paar Walt Disney-Lieder. Mehr ein Klassik von Mozart, der Laudato Dominum. Und ein paar französische Lieder. Und mit der Weihnachtslieder, was wäre dann noch da spielen? Ein bisschen, wissen wir schon? Ja, wir haben Entre le Bœuf et l'Âne Gris. Und Tannenbaum? Stille Nacht vielleicht? Ne? Ja, wir haben ein paar. Ich habe sie jetzt in dieser Wand im Kopf. Verschiedene Weihnachtslieder. Ja. Alle können mal kommen. Das ist in der Altkapelle von der Alten Abtei, gell? Ja. Ja, ist und du kannst alle mitkommen, mitsingen. Es ist noch ein Datum vom 2. Mittag. Wie viel kostet es für kommen? Ja, es ist 8 € für die Erwachsenen und auch für die Jungen ist es ein bisschen billiger. 4 €, glaube ich, für die, die unter 12 Jahre alt sind. Genau. Und die unter dran noch kostenlos sogar. Ja. Und du kann man noch reservieren. Es gibt noch 30 Plätze, glaube ich, für am Sonntagmittag. 30 Plätze. Auf welchem Nummer kann man das machen? Also am 06 33 44 25 42. 06 33 44 25 42 in Arerschen. Und Vokain, wie viele sind noch da in dem Gesamtverein? In dem Gesamtverein sind wir 47 Personen und 7 gute Musikanten. Was ist denn nach sagen, wenn die Leute wie noch nicht wissen, komme ich nicht am Sonntag kommen? Ja, warum? Alle sollen kommen. Es ist ein schönes Verein und es ist immer ein guter... Wie sollte man da? Wir sind immer gut miteinander und alle Leute, die kommen, sind immer zufrieden sind. Eine gute Weihnachtsstimmung, wie man jetzt schon bekommt. Und der Chef, wer ist das, der das alles dirigiert? Dirigiert ist der Guillaume Belair. Der macht alles. Er hat es aufgemacht, die Gesangverein. Am 2016, das ist vor 2 Jahren. 2,5 Jahre haben wir das Gesamtverein schon. Und du hast schon ihr zweites Weihnachtskonzert. Wie gesagt, so viel Erfolg. Ihr sind schon wohl bekannt in der Gegend von Arerschen. Du mehr am Sonntag mittags am 2. Hervé, vous pourrez donc chanter avec l'ensemble vocal Vokain ce vendredi, samedi et dimanche. Donc c'est déjà complet. Seulement encore dimanche après-midi à 14 h pour ce beau concert de Noël avec l'ensemble vocal Vokain. Et de toute façon, ils ont prévu de la pluie, je crois. Donc on peut y aller pour chanter tous les deux. Ah bah c'est clair qu'avec ma voix de canard, je vais faire un tabac. Merci Jonathan, bonne journée à vous sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Thibaut Friedrich, vielmals merci, dass du zu uns gekommen sind. Ja, was ist nicht merci. Aber das haben viel Erfolg, ihr habt schon, gell, so wie alles ausverkauft ist fast. Bis jetzt, die 30 Plätze werden dann noch fortbringen, gell? Ja, normalerweise ja. Und natürlich können sich alle noch inschreiben, wir werden die ganzen Informationen auf unserem Site internet morgen 06 33 44 25 42 in der Gabal von der Alten Abtei von Arerschen. Viel Erfolg und schöne Weihnachtszeit noch. Vielmals. Das alles kann man noch einmal auf francebleuelsass.fr. Es ist jetzt Zeit für Ihre Nachrichten am 4. Dezember.